Hallo miteinander. So verdammte Arschlöcher. Herzlich willkommen, Streitbox. Wie ihr seht, sind wir da Grüezi extrem miteinander. Beliebt in der Stadt. Hoi zusammen. Hello. Ah, es beißt mich hure in der Nase. Ich glaube, ich muss niesen. Ah, Atschu! Boah. Oh. Ja, Gesundheit, Gesundheit. Der Böck ist jetzt es explodiert. draussen. Gibt Du einen bist schönen kaputt Sommer. Gegangen. Das sieht aus, wenn es da kaputt geht. Komm, Oh, komm, Gläser mit kannst du kaputt machen. dem Kopf ins Nasenloch kommt. Ist das vorher schon so kaputt gewesen? Was? Nosehole? Können wir mal probieren. Kann man eigentlich auf die Achtung. Nase raufstehen? Ah, die Scheiben gehen kaputt. Ja. Gehst du hinten durch, oder was? Ja, ich versuche mal da aufs Gebäude raufzukommen. Also, meine Gebäude. Lieben Damen und Herren, vielleicht mögt ihr euch noch erinnern an den Quadrathlon, den wir mal gemacht haben. Also ich mag mich erinnern. Das ist so Ist geil. noch nicht so lange her. Und jetzt hat es dann eine Fortsetzung gegeben. Und mit dem möchte ich euch gleich mal einladen für das. Geil. Da freuen wir uns aber, Schulti. Jawohl. Gell. Also, kommen Sie noch. Ja, dann machen wir doch. Oh, nee. So, Jo. Rick Note. Ja, kein Problem. Du meinst kein Problem. Kein Problem. Bam, bam, bam. Jo. Quadrathlon. Sind wir halt nur das dritte, ist nicht so tragisch. Oktathlon. Jetzt heisst es Oktathlon. Ja, ist das letzte Mal schon falsch gewesen eigentlich, hä? Ja. Ist das ein Also, Grabstein gewesen auf dem am Anfang fahren wir Auto und mit denen sollten wir nicht zu weit fahren, es sind nur ein paar hundert Meter. Dann kommt der Parkplatz, wo wir die Autos müssen abstellen und zu Fuß weitergehen. Und den Rest solltet ihr eigentlich erkennen, wie, wo dass es durchgeht. Okay. Also gehen mal alle zu der Start. Jö. Also, wer nimmt Okay. welche Farbe? Blau. Ich nehme Orange, wie immer. Gekeligel. Hey, hey, hey. Grüezi. Ja, fahr doch zusammen. So. Gut. Also, Schuldig sieht aus wie ein Käfer. Mit den Dings auf. 3, 2, 1, los! Ui. Ich liebe Smart. Ja, da vorne kommt schon oh, Parkplatz zum Abstellen. Gut. Also, okay. Dann da. Viel noch. Hä? Zu Fuß weiter. Ah. Dürfen wir da abkürzen? Mit dem Fuchs. Lauf. Was macht der so lange? Hat jemand geschossen auf mich? Da müssen wir So. schwimmen Okay. und nachher zu der richtigen Fahrbahn von eurem Jetski. Ist noch gut, da hat es irgendwie eh nur drei Jetskis, ist das möglich? Ah nein, es sind vier. Nein, es hat vier. So, und wo durch? Einfach bis zum Steg fahren. Okay. Am besten damit. Im Steg aussteigen und zu der Straße laufen. Hey! Sorry. Das glaube ich nicht. Falsche Farbe. Ah. Ja, nein, wie läuft denn der? Das ist ja grauenhaft. Vom Windschatten. Er geht nicht vorwärts. Ja. Der kommt gar nicht Ja, runter. tatsächlich. Come on! Ich komm auch nicht. Du musst Männli machen. Weißt du nicht mehr? Ja, stimmt. Ja, Mann. Ja, jetzt sagst du es, jetzt wo du mir vorbeigefahren bist. Ah, Ja, mich zuparken. Ah! Komm da hin. Ja, Muss auch Ende machen. eine Du Riesenlinie. musst jetzt links runter. Oh! Ah! Nein, du Sausiech! Und davor hat es eine Schanze. Wow. Nein! Oh nein, ganz Oh. oh. Ai. Das ist miserabel. Oh, fast perfekt. Scheiße. Nein, voll verschissen. Da kommt die nächste Disziplin. Ah! Oh, Nein! Nicht umfahren, ja. Hey, müssen wir- Velo fahren. Das ist ein Nein! Citybike. Was ist denn das fürs Velo? Nein! Was machst du da? Nein! Ich bin mir keine. Halt! Ich hab nie gesehen, das Velo. Gell. Das Cruiser-Fahrrad. So, und bei der nächsten Disziplin müsst ihr recht aufpassen beim Starten. Oh! Leck, ey! Oh, Achtung, Jacko. Nein! Immer stehe ich auf der falschen Seite von dem huren Flug. Da einfach geradeaus fliegen und schauen, dass ihr nicht alles abräumt. Links hat es einen Baum, dort müsst ihr recht aufpassen. So, komm, gib Gas da. Ich mache euch schon den Weg frei. Oh. Oh. Oh, tschüss! Oh nein! Nein! Fast. Oh, mein Flügel ist nicht mehr so frisch. Ja, ciao, Jacob. Ja, nimm. Ah nein, du bist von vorne. Hä? Knut, lebst du noch? Ja, aber ich glaube auch nicht mehr allzu lang. Aber ich probiere es jetzt mal zu starten. Also, jetzt müssen wir rechts zum Pier fliegen. Okay. Und dort hat es auch noch Fahrzeuge platziert. Also das Ziel ist dort aussteigen, wo das Holz anfängt und der Betonbrücke aufhört. Du musst mit dem Fallschirm landen dort. Okay, dort wo das Holz aufhört. Ja, es hat ja so eine Brücke, die zum Pier führt. Die ist noch aus Asphalt. Ja. Also dort vor dem Holz zu landen, oder wie? Ja, gerade dort, wo das Holz anfängt. Dort sind die Also, nächsten okay. Fahrzeuge. Ah ja, jetzt gesehen ich's. Ah, come on. Oh, das ist ein bisschen zu tief, glaube ich. Oh nein. Okay. Da komm, Säckle, Säckle. Jacko, wo bist du gespawnt? Am Anfang. Aha, okay. Kannst du sie nochmal machen mit der Violette? Yeah. Also ich würde sagen, ich gönne das Ding. Ja, ich glaube es leider auch. Ah. Hure Kack. Oh. Ja. Was haben sie denn da aufgestellt? Ah, Blumen. Hast du noch geschafft mit dem Flug, Knut? Ja, Ganz schitter ausgesehen für dich. ja, ich weiss. Es ist noch zweimal an der Laterne hängen geblieben, aber. Ja, scheiße. Ja, Schulte hat gewonnen. Gratuliere, Winner. Schulti. Merci beaucoup. Ganz gut. Gottverdammt. Ich hätte noch mal gerne eine Revanche. Jo. So. So, also. Sola. Neue Runde. Jetzt lasse ich mich nicht mehr so abschlachten. Ich muss, glaube die Waffe weg tun. Ich schiesse nur aus Versehen. Sonst steigt der rechts ein. So. Ready? Ready, set, go! Jo. Jo. Oh. Stand auf. Oh, da kommt der andere noch hinten. Wie der Jacko aussteigt. Geiler Trick gewesen. Oh nein, falscher Knopf. Nicht schlagen, bitte. Scheiße. Ja, der kürzt wieder ab. Ja gut, eigentlich ist ja kein Weg gegeben, oder? Mach den Stereo-Jump. Nein, was schlaft der da? Steigt nicht mehr. Nein, er steht nicht mehr auf, so ein dummer Sieg. Was, ist er gestorben? Ah nein, er ist unter der Brücke festgeklemmt. Okay. Kommst du jetzt wieder, oder was? Ja. Ah, wo ist meine Farbe? Ah, da. Hey. Oh, Wieso ist oh, das oh! davon gefahren? Schier aufgelaufen. Oh, nein! Ein bisschen über den Sand drüber geschliffen. Was ist da? Nein. Hm. Ja, der andere. Das ist noch scheiße zum Aufsteigen da aufs Richtige. Das ist Mach jetzt scheiße. männlich, ich empfehle es nur. Oh. Wie weg. Vor Nein! mir. Nein! Schau, ich lieg. Was ist Was macht die denn? Nein! nicht gestorben, oder? Fast. Scheißdreck. Ah, bist du fast gestorben? Fast, ja. So gelähmt dort drinnen gelegen. Oh, da geht's dir ab. Oh, fuck. Oh. Oh. Steh auf, du Scheisse. Nein. Nein. Fast nicht vom Fleck. Ach, dumm Sieg. Muss man fahren. No. Jetzt hat der andere. Di, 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 di. So. Downhill. So, der Erste, der startet, hat am meisten Schwierigkeiten. Dann hat es noch Laternen im Weg und so. Aha. Und einfach schön aufziehen und nicht in die Bäume hineinfliegen. Der hat ja so lange, bis er startet. Ja, gell, Wahnsinn. Der, oh, Nein, oh, schon oh. wieder. Wieso denn? Ciao, Jacko. Komm, Knot, flieg. Ja, aber nicht, ich will nicht in die Jacko rein. So, jetzt. Der fliegt schon wieder so. Also rechts an den Pier. Mhm. Ich weiß nicht mehr genau, wo der ist, aber. Ja, alle drei hinten dran. Ja, Wieso fliegst du mir davon genommen? Ja. Du musst das Rädchen einziehen. K7. Du ein Kack. Möglichst das Flugzeug nicht da runter crashen lassen. Sonst kommt er auf die Seite, wo es sich. Jacko landet Was, er landet? und Nein! stirbt. Nein! Ja gut. Das war meine einzige Chance gewesen. Go, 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 go! Da ist natürlich noch Voll da. Hindernis. Komm da hin. Oh, ein Kopf an Kopf rennen. Bis auf einen Kopf, der fehlt. Wieder einmal. Hättest du können einen Parkour machen mit so Töckeln oder so. Ja. Sieg! Ich hab Gewonnen. gewonnen! Ja! Okay, ciao zusammen. Tschüss.